Schnarchen ist ein störendes, wie auch möglicherweise gesundheitsschädliches Phänomen. Sascha Vogtländer ist auf dieses häufig vorkommende Thema spezialisiert und zertifiziert, wirksame Zahnschienen passgenau herzustellen. Großer Vorteil? Die hochwertigen Schienen beginnen nicht zu drücken und sind zudem nicht schädlich für die Zähne, im Gegensatz zu vielen Einheitsmodellen aus dem Internet. Einmal perfekt auf Ihre Zähne angefertigt, hält so eine Schiene viele Jahre und minimiert nicht nur wirksam das Schnarchen, sondern in vielen Fällen sogar die sogenannte Schlafapnoe. Das sind Atemaussetzer im Schlaf. Sascha Vogtländer berät Sie hierzu gern, abgestimmt mit unseren Partnern aus der Schlafmedizin. Denn Ihre Zähne und Ihr erholsamer Schlaf liegen uns am Herzen.